Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum KitchenAid. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine KitchenAid komische Geräusche macht, kann das auf verschlissene Kohlen hindeuten. Diese Kohlen sind für die Stromversorgung des Motors verantwortlich. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einem vollständigen Ausfall der Maschine kommen, was teure Reparaturen nach sich ziehen kann. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange und neue Kohlen. Um deine KitchenAid zu öffnen, beginne damit, die Schrauben auf der Unterseite zu lösen. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Wenn du die Unterseite abgenommen hast, kannst du den Motor sehen. Die Kohlen sind an den Seiten des Motors befestigt. Du erkennst sie an der schwarzen Abdeckung. Um sie zu entfernen, ziehe vorsichtig an den Kabeln, um diese zu lösen. Achte darauf, dass du die angrenzenden Komponenten nicht beschädigst. Es kann hilfreich sein, die Zange zu benutzen, um die Kohlen vorsichtig herauszuziehen. Setze die neuen Kohlen an die gleiche Stelle ein und drücke sie fest, bis sie einrasten. Überprüfe alle Verbindungen und stelle sicher, dass alles sicher sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die Kohlen gewechselt hast, setze die Unterseite der KitchenAid wieder auf und schraube sie fest. Überprüfe abschließend, ob die Maschine normal läuft und keine Geräusche mehr macht. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig die Kohlen deiner KitchenAid überprüfen und sicherstellen, dass sich keine Rückstände im Inneren der Maschine sammeln. Reinige sie gelegentlich und achte darauf, dass die Belüftung nicht blockiert ist. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.